Habe die Ehre beieinander, ich bin's wieder, der Berger Wolfi. Ich habe wieder mein Büchlein dabei, Gedichteln und Gedichte für Bayern und Preißen. Und da möcht ich euch heut ein Gedicht vorführen. Ja, das ist jetzt nicht lustig, aber es ist ein wunderschönes Gedicht und manch einer wird sagen: „Mei, ist das schön.“ Und zwar heißt das Gedicht Boarisches über d'Mutter. Ganz gleich, wo du bist auf derer Welt, a wurscht, was für Herrscher sich aufspielt, ganz gleich, ob Kinig, Doktor oder Dieb, nix geht über d'Mutterlieb. 99 Prozent, und das behaupt ich mal, stehen zu ihre Kinder in jedem Fall. Sie gibt Geborgenheit, beschützt und schaut, dass sich ja nix Schlechtes zuvertraut. Bloß das Beste möcht's für die, sie hört dir zu und sitzt sich hie. Sie löst Probleme, wenn's du ei hast, weil, wie gesagt, sie nix Schlechtes zuverlasst. Na gut, sie mischt sich einmal ein. A Mutter meint, das muss so sein, weil als solche is mer das sei ganzes Leben. Da tut's keine Kompromisse geben. Besonders in meinem Fall, da gibt's a Komponente und das bleibt gewiss so bis zur Rente. Ja, ich weiß, da bleibt sie stur. Wenn's über mich redt, sagt's: „Das is mein Bua.“ Auch wenn der Bua mit graue Barthaar kimmt und fast glatzert seine Blutdrucktabletten nimmt, wenn er 100-mal sagt: „A Bua, Mama, das bin ich nimmer.“ Doch sie sagt's wieder und wieder und immer und immer. Das Muttersein geht bis zum letzten Moment. Und ist sie ja dann auf der anderen Seite trennt, werd's mir fehlen. Und nur dazu sagt auf einmal keine mehr: „Das is mein Bua.“